Hallo und herzlich willkommen zu einem Wandervideo. Thüringen ist eine kleine österreichische Gemeinde im Bundesland Vorarlberg. Charlie und ich wandern entlang am Montjola Wasserfall hoch zu den idyllisch gelegenen Montjola Weihern und zu einem kleinflächigen Feuchtgebiet. Wir erfreuen uns am Ausblick auf die umliegenden Berge und genießen die wohltuende Ruhe in der Natur und die Kleinigkeiten am Wegesrand. Der Montjola Wasserfall ist als Vorarlberger Naturdenkmal ausgewiesen. Der Wasserfall hat über mehrere Stufen eine Gesamtfallhöhe von etwa 80 Metern. Die Hauptfallhöhe beträgt ca. 30 Meter.